Ja, hallo, einen wunderschönen guten Abend wünsche ich euch. Ich habe einen Text über meinen Freund dabei. Ich hoffe, ihr seid in der Stimmung für ein bisschen Kitsch, weil ich finde, manchmal muss es einfach sein. Und er hat diesen Text heute tatsächlich zum allerersten Mal. Ja, Markus, du musst jetzt durch und alle anderen halt auch. Ich mache es in letzter Zeit ganz gerne, so Texte über ihn schreiben und diese vortragen. Und ich habe mir so gedacht, als Gegenleistung könnte ich ihn ja mal dazu auffordern, mir einen Song zu schreiben. Er ist nämlich sehr musikalisch und das wäre doch voll süß, oder? Ja, aus irgendeinem unerfindlichen Grund macht er das halt nicht. Was halt schon sehr an meinem Stolz kratzt so. Und darum habe ich beschlossen, so lange Texte über ihn zu schreiben und diese auf Bühnen zu performen, bis sein Kopf unter diesem sozialen Druck einfach explodiert. Darum jetzt ein Text aus meiner Reihe. Gib mir doch endlich die Anerkennung, die ich brauche, du Lauch. Ich maul ganz gerne über ihn, aber eigentlich ist er eh ganz süß. Und er hat mir vor kurzem eine Sprachnachricht geschickt, in der er 5,5 Minuten nichts Wesentliches gesagt hat. Der Typ hat einfach 5,5 Minuten nur darüber geredet, wie schön seine Zugfahrt gerade ist. Und ich habe mir gedacht, es ist so schön, jemandem zuhören zu dürfen, wie er versucht, das, was er im Moment gerade wahrnimmt, in Worte zu fassen. Darum habe ich versucht, das, was ich beim anderen dieser Sprache nicht wahrgenommen habe, in Worte zu fassen. Durch Zugfensterscheiben ins Weite abschweifen, durch Täler und Tunneln auf Gleisen gleiten, wenn reisen, mit bereits bekannten Begeistern und Sonne mit strahlenden Scheinen bereichert. Dein Blick, so wie du, von Ost nach West gewandert. Dein Herz geht eine Bergtour nach der anderen. Ich lieb's, wenn du rauskommst und deine Augen so glühen. Ich lieb's, wie du lächelst und wie frei du dich fühlst. Landschaft wusste schon immer den Mensch zu imponieren. Man schafft kaum Verbindung zwischen dort draußen und hier. Manchmal Tag und Nacht unter Decken verbracht, Gebäude über dem Kopf und bedrückende Last schwerelos. Bist du nur ohne Einschränkung ebenso wie überm Kopf? Draußen, sagst du, kannst du atmen, draußen, sagst du. Und du atmest. Den Kontrast bin ich neben dir. Meine Augen sind bedeckt, doch du reißt die Blindheit weg mit deinen Worten und rufen 5,5 Minuten voll mit Mata! Das müsstest du sehen! Das ist gerade alles so schön! Ich sitze da, wo du sitzt und sag, Berg, 1. Berg 2. Berg Banause, sagst du, Berg begabt, das sag ich, bergauf geht's immer irgendwann und einen Berghang im Herz haben wir doch alle. Komm, erzähl mir mehr von diesen riesen Steinen, die dich so begeistern, wenn sie dir damit vom Herz fallen, fang ich sie gern auf. Komm, fang mich auf, ich lass mich fallen von der höchsten Spitze, die du kennst, ganz ehrlich. Ich glaub nicht, dass du mich fängst. Ich glaub, du wärst zu abgelenkt von der Schönheit der Wälder, der Berge, der Felder, der Aufprall, der Zyklus, der Tod und das Leben. Ich weiß, es klingt krank. Aber neben dir wäre der Tod schon okay. Du machst immer so einen Kopf über alles. Du und dein Kopf sind schöner als alles, was ich und mein Kopf jemals erfahren werden. Du machst immer so einen Kopf über alles. Du und dein Kopf sehen mehr Schönheit in allem als ich, egal wo ich hinschaue. Ich wünschte, mehr Menschen wären wie du. Und würden all das Schöne sehen. Obwohl, ich wünschte nicht, dass mehr Menschen wie du wären, weil ich dann in mehr Menschen verliebt wäre. Ich wünschte, niemand wäre wie du. Was in gewisser Weise auch stimmt, demnach sollte ich wunschlos glücklich sein und wäre ich mehr wie du, dann würde ich das auch wertschätzen. Aber wäre ich mehr wie du, dann wäre wieder nicht niemand wie du. Und ich wäre nicht wunschlos glücklich, ich würde Paradoxen auslösen. Und selbst das wäre okay, solange ich mit dir gemeinsam paradoxieren darf, du Vollidiot mit deiner perfekten Art, der du ein halbes Jahr lang nichts ahnend, nichts sagend, anhand deines Charmes meinen Kopf belagert hast, du Vollidiot mit deiner perfekten Art, der du 1,5 Jahre später immer noch so neu und frisch bist, lass mich dich kennenlernen wie beim ersten Mal jeden Tag, ich höre dir zu. Auch wenn du die meiste Zeit 200 Kilometer von mir weg bist. Ich bin bei dir, auch wenn du die meiste Zeit 200 Kilometer von mir weg bist. Denn es sind genau diese Geschenke, wie 5,5 Minuten inhaltsloses Gelaber, die mich fühlen lassen. Es wird Distanz zwischen uns nicht existieren. Schenk mir das öfter. 5,5 Minuten von dir und ich erzähle jedem Menschen in diesem Raum hier, 5,5 Minuten lang, wie sehr ich die Schönheit, die du siehst, und deine eigene lieb. Denn was sein soll, das wird. Und ich glaube dran, du lässt mich dran glauben, dass das sein soll. Schaust aus dem Fenster, zu den Felsen und Steinen, zu den großen und kleinen und zu dem einen, den du damals ins Rollen brachtest. Ein Naturbur, ein stumpfes Magen,
ein Regentag, eine Tasse Kaffee, ein verliebter Blick, ein Silvester, ein Roadtrip, 1,5 Jahre und ein rollender Stein, den wir gemeinsam losgetreten haben. Denn was sein soll, das wird. Und du und ich, endlich, wir sind. Vielen Dank.